Wieder einmal begrüße ich euch zur neuen Folge von New Super Mario Bros. U, dem neuesten Abenteuer von Mario, oder würde sogar fast schon behaupten, dem ersten Abenteuer von Mario auf neuen Wii U HD-Konsole. Ja, mittlerweile bereits dritter Part und ich denke mal, alle guten Dinge sind ja drei und deshalb werde ich sicher in diesem Part richtig Pro-like spielen. Ja, was haben wir noch im letzten Part gesagt? Michael bei Mario als Pro. Das ist ein Satz, das geht nie gut aus. Jetzt mal schauen, was das hier für ein dämlicher, böser, Baby, fetter Yoshi, was auch immer das sein soll. Pilzparkour. Oh, Parkour klingt nie gut. Nein, das klingt nie gut. Wow. Wir sind schnell unterwegs. Was zu? Ja. So. Was sind das da drüben für einer? Das sieht aus, als hätte man einen Goomba mit dem Hammer auf den Schädel geschlagen, aber volle Kanne. Feuerempfindlich, der Gute. Und oben bin ich. Ja, was sollen das für Viecher sein da unten? Arme Goombas. Mit dem Hammer platt gedreht. Wie kann man sowas machen? So, was ist da oben? Ich habe eine Sternmünze gesehen. Nein! Na. So, abwägen und juhu, oh, so. Und juhu, nein! Na. Von da aus geht sowieso nicht. Da brauche ich Eichhörnchen-Power. Der Flughörnchen-Power leer. Jo. Verdammt, hab ich gesagt Flughörnchen, nicht irgendwie Feuerblume. Komm mal da hoch. Nee. Wow, da brauche ich definitiv Flughörnchen-Power. Scheiße. Natürlich! Ja, soviel zu aller guten Dinge sind drei. Ach du Scheiße. Ja, hey, das ist. Moment mal, ich bin doch nicht komplett bescheuert. Bitte kein Kommentar dazu. Tja, wenn ich Flughörnchen-Power brauche, dann werde ich halt zum Flughörnchen. Wow, das war jetzt gerade knapp. Yeah, juhu. Und jetzt hier bekomme ich. Ich frage mich, wechselt es jetzt eigentlich? Also, wechsle ich jetzt eigentlich oder bleibt es so? Ich riskiere es nicht. Okay. So, wir haben schon viel besser hier oben. Ah. Schön frische Luft und jetzt hole ich mir eine verdammte Sternmünze da oben. Juhu! Wow! Yeah! Sag's doch, so geht's. Wow. A, U, E, I, F. Naja, hätte auch schief gehen können. Wer mich kennt, der weiß, dass das sogar relativ schnell geht. Kein Kommentar, bitte. Das war gerade viel. Nö, doch nicht. Wow. Was treiben wir überhaupt? Ich spiele mit dem Feuer. Moment mal. Ah, so gleite ich weiterhin. Mensch, sag doch etwas, Leute. Ich möchte aber gerne alle Münzen haben. Oh, die Zeit. Ja, die liebe Zeit ist bei mir auch immer so ein Negativfaktor bei Bros-Spielen, wie ich gemerkt habe. Also geht's natürlich direkt weiter. Da, wow! Der kleine Bruder, der große Bruder und den ist noch der Papa, oder was? Wow. Die macht zum Fressen gern. Alter. Ich hau ab. Tschüss. So. Gespeichert. Ich will die Münzen. Wie komme ich da hin? Gleiten lassen? Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Ah. Alter. Aber berechtigte Frage, wie komme ich da hoch? So, jetzt komme ich da hin. Wenn ich jetzt hier. Das wäre vielleicht eine Variante. Nein! Ja. Das muss irgendwie klappen. Kann ich irgendwie so machen und dann gleiten lassen? Nee, geht nicht mehr. Weil das Problem ist, Leute, ich kann so jetzt mit der Schultertaste, kann ich jetzt zwar so einen Höhenflug gewinnen, aber gleiten lassen, das geht nur mit A, wenn ich H gedrückt halte. Seht ihr? Nur wenn ich so mache. Dann klappt es aber jetzt Schultersprung und dann A gedrückt halten, das geht nicht. So gedrückt halten geht auch nicht. Schade. Uah. Da unten, wie komme ich denn da hin? Also vermutlich, ja. Ich weiß schon, wie. Gleiten lassen und dann springen. Das funktioniert bei mir? Moment mal. Ja, so und dann. Na, so natürlich nicht. Ja, ich hab sie! Es hätte funktioniert. Wenn es funktioniert hätte. Ach, deswegen komme ich immer zurück, sobald ich fehle. Jetzt weiß ich, damit ich wieder im Inventar neu ausrüsten kann. Das ist der Grund. Verstehe. Naja. Immerhin eine Sternmünze habe ich. Jetzt hole ich mir mal schnell die Feuerpower noch. Das ist noch die Pilzpower natürlich, wie auch sonst. Da brauche ich also Eichhörnchen-Power. Flughörnchen. Ja, sorry. Mann, du gehst mir auch auf den Zeiger. Blub. Fußball! Ja, toller Fußball. Nee, oder? Ja, da muss er sicher hin, oder? Ja, wusste ich's doch. Und? Geheimes Secret? Wehe, wenn nicht. Wehe, ich habe mir die ganze Mühe umsonst gemacht. Das ging mir zu schnell. Ah, ja. Ihr fragt euch bestimmt schon: Mensch, Michael, wieso gehst du immer so schnell voran? Tja, weil ich halt ein ganz flotter bin. Okay, das kann man auch falsch verstehen. Was natürlich nicht stimmt. So flott bin ich jetzt auch wieder nicht. Aber ich habe halt einfach das Gefühl, wenn ich da irgendwie, sag ich mal, zu langsam, zu vorsichtig bin, dann ist es einfach nicht spannend genug. Versteht ihr? Yep. Muss der runter? Scheibenkleister. Nein! Das gibt's einfach nicht. Jetzt bin ich zu weit gesprungen. Alter. Also das Spiel, hey. Ja, 3 Leben, alle guten Dinge sind 3. Irgendwie habe ich damit kein gutes Omen für dich. Du bleibst hier, blöder Pilz. Kann ich nicht irgendwie ausboxen oder so? Nee, geht wohl nicht. Fehlen geht doch immer. Jetzt reicht's auch. Ich habe keinen Bock mehr. So, mal gucken. Doch ganz gut. Okay, was sind das für Münzen? Grüne? Ist Luigi hier? Alter, man kann es doch übertreiben. Yeah, komm runter. Dankeschön. Das war doch die ganze. Das war alles? Ein paar lausige Münzen und eine Feuerblume? Oh Mann, ich hasse meinen Job als Klempner. Du kommst so toll in der Welt herum, aber. Was? Ey! Hallo, ich. Hört ihr das? Das ist der A-Button! Ich hämmer doch drauf rum wie Flint Hammerhead zu seiner besten Zeit noch. Meine Fresse, war ich Game Over? Hä? Nein! Nein, er wollte gar nicht! Scheiße! Ey, Luigi Time, kannst du gleich mal vergessen. Abbrechen, plus. Ja, bitte, sorry, ich habe gerade irgendwie. Was? Nein, ich will gar nicht raus da mit dir. Was, aber ich will gar nicht mit Luigi. Nein. Ich komme hier wieder raus. Och, nur muss jetzt mit. Benny geht nicht. Ah, das ist doch. Moment mal kurz. Weg mit dir, Luigi. Ich habe keinen Bock auf dich. Schaff's auch ohne. Luigi, hey, immer die kleinen Brüder. So, jetzt wird's zumindest. Ja, klingelt doch nicht so. Jetzt weiß ich zumindest, wofür der gut ist. Der nervende kleine Bruder. Zum Nerven. So. Jetzt wird hier durchgewascht. Die Fetzen fliegen. Wo kann ich zu dem hoch? So, und runter nochmal. Ich brauche nochmal Feuerpower. Wenn ich es nochmal schaffe. Das war irgendwie was, Mann, das gibt's doch einfach nicht. So, ist aber genug gefehlt hier. Jetzt reicht's aber endgültig. Ja. Und schon sind wir wieder im Untergeschoss. Wow. So, number one, number two, number three, number four, no, number five und schon ist sie da, die Feuerblume. Vielen Dank für die Blume, wortwörtlich. Und tschüss hier. Tja, da seht es, Leute. Ein bisschen Konzentration, schon ist es kein Problem für den Fehlkönig. Ja. Gut, die zweite hätte ich damit auch. Geht's denn da oben noch hin? Seht da oben was? Na egal. Hä? Kann ich die auch platt machen damit? Ja, da geht die auch! Die brauchen noch etwa drei Stück oder so. Wow. Und Seite natürlich nochmal locker vom Hocker. Dö. Klappt das echt? Na, Scheibenkleister. Ja, Mario Time. Immerhin beendet. Und ich weiß auch, wo hier die zweite Sternmünze noch ist. Also so ist es ja nicht, dass ich die irgendwie komplett verpasst hätte oder so. Ich weiß schon, wo die ist. Und jetzt käme ich auch zum Endboss. Wie komme ich denn jetzt? Ah, doch jetzt zum fetten Yoshi. Ah, jetzt geht's. Bitte. Yoshi, hey, ich bin ein Baby. Oh. Oh, sorry, Alter, du bist ein Baby. Ich dachte, du wärst ein fetter Yoshi. Hm. Bestimmt weißt du, wo man Leckereien findet. Ich laufe dir einfach mal hinterher. Nee. Jetzt hab ich ein Baby an der Packe. Oh Gott. Was zum... Ah. Natürlich erstmal das Level bestehen, nicht wahr? Piranha, auf und ab. Das klingt nicht gut. Bist du mein Hausdino? Jetzt sag bloß. Hallo? Drück doch schon Y. Da steht Y, ich drück Y. Hm, klappt irgendwie gar nicht. Gedrückt halten. Ah, gedrückt halten, ja und jetzt? Was macht denn der? Singen? Wow. Ah, das ist WTF Blasebalg. Okay. Cooles Feature. Respekt, Nintendo. Muss man auch mal so sagen, was? So, Münzen, dankeschön. Mann. Nein. Mario, behalten doch mal. Mann. Mario. So, jetzt aber. Wow. Das war klar. Das war sowas von klar. Und auch das war klar. Scheiß Vieh, ey. Moment mal. Geheimes Gimmick. Ich sehe dich doch kommen. Da unten bist du doch. Oh. Ja, soviel zu geheimes Gimmick. Was? Ein paar lausige Münzen. Leck mir nach dem Arsch. Mann, ey, was willst du denn? Diese scheiß Piranha-Pflanzen, ey. Leck mal doch am Arsch. Wieso müssen die immer so nerven? Yeah, wow. Hier ist eine Münze. Geheimes Gimmick da unten? Gimmick! Da bist doch wohl das. So. Nö, da hat's nichts. Level up, schön. Wo ist jetzt? Ah, da unten ist der. Oh, die Hammerheads. Die Cooper Hammerhead-Verschnitte. Ich glaube, es hackt. Komm runter, du Arsch mit Ohren. So, der kommt nicht mehr. So viel ist klar. Oh, nein, will ich gar nicht. Ich habe Kopfschmerzen. Ich weiß, es tut mir auch leid, Kleiner. Du bist immer so gut zu mir. Oh Mann. So, Mario, festhalten und... Yeah. Oh, welcher Weg ist der richtige? Bitte nicht reinbeißen, das ist ein Ballon. Wir wissen alles, was passiert, wenn ein Ballon reinbeißt. Nein, ah, du bist doch wohl ein Arsch mit Ohren. Nee, ohne Ohren. Ein Riesenarsch. So, können wir hier weiter? Nö. Du musst sterben, so. Mann! Alter! Tanzt er erst noch rum. Du triffst mich eh nicht. Ja, wo wirft er mich hin? Kein Interesse am Baby-Jojo, sag ich schon. Baby-Yoshis, nein, bleib hier. Mann! Scheiß Vieh, ey. So, und hoch mit dir. Was gibt's hier unten noch? Ah, die Zeit. Die Zeit! Mann! Ja! Alter! Nerv nicht so, Yoshi. Hoch da mit dir! Alter, willst du bitte mal... So, und jetzt nochmal. Und jetzt können wir wieder... Nein, ich muss wieder zurück. Ich muss wieder zurücklaufen. Scheiße, jetzt muss ich aber beeilen, hey. Ich habe erst 2 Sternmünzen. Nein. Gelbe Röhre? Oh oh. Das ist die falsche? Und wie es die falsche ist? Scheißegal, ey. Einfach aufgeschneckt. Durch, durch, durch. Wo ist das Level zu Ende? Wo ist das Level zu Ende? Ja, bald da? Ja, ich bin bald da und ich hole mir natürlich noch die super Prämie. Hallo? Jetzt willst du mich verarschen, oder? So, geht doch. Nein! Also, er wollte nicht mehr bremsen. Ah. Frust. Frustration. Das Wort des Tages. Das Wort des Tages. Frustration. Wort zum Sonntag. Ah, meine Fressen, das Baby Yoshi, das bleibt hinter mir. Es ist offenbar unbesiegbar, auch noch toll. Let's go. Bitte gib mir einfach nur ein paar Items. Aus diesen Kanonen kamen gleich jede Menge Münzen Ein-Ups geflogen. Du brauchst sie nur einzusammeln. Also am Ende mehr als Dick wirst du mit Ei-Ups belohnt. Dicks als Dicks. Genau. Mehr Ups als Downs. Oh oh. Nein! Oh oh, aber ich habe bereits 2 Minus-Viecher. So, jetzt aber. Nein! So einen. Nein, das gibt's doch wohl nicht. Oh oh. Nein! Ich habe 2:1 Verhältnis. Ah, so ein Spech aber auch. Cooldown. TGD, nee, bring ich jetzt nicht. Was zum... Komm ich da auch rein? Wie? Was? Warum? Was hab ich jetzt gemacht? Aufsnacken. Aufgesnackt und aufgesnackt. Was zum... Der Stern, wo ist der Stern hin? Yeah, ein Stern! Der macht mich unbesiegbar. Wisst ihr was? Jetzt werde ich dieses Level noch beenden. Alter, was willst du da oben? Ruhe auf mit den Plätzen, sonst komme ich hoch. So. Und wisst ihr was? Inventar. Inventar. Regenbogen Mario! Yeah! Ich hoffe mal, das Teil hält ein bisschen länger als sonst. Lemis Pendel... Lemi? Was ist das für ein Name? Lemi Miserabel oder was? Eiche Power. Wow, ist das geil! Jetzt bin ich weit. Nein! Hätte gar nicht zu lange. Scheiße. Ich hab's kommen sehen. Ich hab's kommen sehen. So. Tü. Voll die klassische 8-Bit-Musik, wie es aussieht, oder? Ja, nee, doch nicht. Die Musik hat mich ein bisschen an... Ah, wie ist das Spiel schon wieder? Super Mario Land 2 erinnert, oder Wario Land? Eines von beiden war's. Nö, was treibe ich hier? Was treibe ich hier? Leute, was treibe ich hier? Ich weiß es nicht, aber sieht irgendwie ganz gut aus. Oh, leck mir am Sack. Wobei, müsste eigentlich ganz gut gehen. Tja, was sagt man denn dazu? Ich werde zum Pro. Wow. Ich habe gar nichts gemacht. Ich habe keinen Knopf gedrückt. Und trotzdem macht er so eine Scheiße. Ja, let's go, ja. Kannst Zukunft alleine zocken. Tja. Ich mach hier einen auf Pro und was macht der? Hey, ich bin Mario, der Fehlkönig. Ja, wieder mal, aber hier keine Scheiße. Ich muss wieder zurück. Ich will die Münze haben. Hier drüben hatte ich doch was Ähnliches. Nein! Oh, oh. Was ich da treibe, fragt ihr euch? Das frage ich mich auch. Das frage ich mich ganz ehrlich. Nein, das ist... Okay, ganz ruhig bleiben. Will ich die Münze unbedingt haben? Yep, will ich sie. Also Trick 17. Eis Mario. Denn jetzt müsste ich ja theoretisch die... Ja, gut, danke schön. Müsste ich theoretisch die Haselfrucht, Eichelfrucht, wie auch immer, bekommen. Ah, seht ihr? Trick 17! Ja, das war ja Trick Fail. Gut. Du, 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 du. Wow! Nein, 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 das. Ah, so. Nein! Na! Immer da, wo sowieso nicht hinkommen, ist doch immer so. Nicht nur bei Bros oder 3D Land, nein, ist auch bei Galaxy so, es ist bei allem Mario so. Da unten war eine Röhre, scheiße, nein! Ja, jetzt spielt auch keine Rolle mehr, komm, runter da. Ah, so. Ne. Okay, müsste aber auch ohne Frucht gehen. Ich bin der King im Ring. Ich weiß nicht, was lustiger für euch ist, wenn ich hier irgendwie fehle oder wenn ich so doofsinnig angebe, obwohl ich genau weiß, dass es nicht stimmt. Dass ich nicht der King bin. Ja, aber drei Münzen. Nein, jetzt den Zwischenboss noch. Scheibenkleister. Jetzt bräuchte man so ein Safe State. Wobei, wieso Zwischenboss ist da eher ein Endboss. Und Levelboss, Terrainboss, Levelboss, wie auch immer. Das ist ein Scherz, oder? Natürlich mit der Bowser-Kanone, wie könnte es auch sonst sein? So ein Pech kann auch nur ich haben. Was? Das ist der ganze Scheiß hier? Zu verarschen? So, das davon. Oh. Haha, daneben. Daneben. Ich bin versucht, eine Stampfattacke zu starten, aber ganz ehrlich, oh, das kann nicht gut gehen. Bäm. Weil mit den Stacheln da oben. Nein, genau das meine ich. Komm her, du, komm her. Hopp. Er so, no. Denkt er wirklich, er wäre so bescheuert zu warten, bis er die Bombe wirft? Tja. Ich bin vielleicht der Fehlkönig, aber das habe ich voll drauf. Was? Na egal. Obwohl er gesagt, auch wenn ich der Fehlkönig bin, meine Gegner sind immer noch Fehler. Ja, Fehl am fehlsten. Das dämliche Denglisch, ey. Yay! Juhu! Speichern, natürlich wieder speichern. Es ist der perfekte Zeitpunkt, um die Folge zu beenden, liebe Freunde. Dann das nächste Mal geht's auf zu Level 2, zu Terrain 2, wie auch immer das heißt. Wir haben hier soweit alles abgeschlossen. Gut, ja, ich gebe es jetzt zu, mir fehlen noch überall ein paar Sternmünzen. Die holen wir uns dann bei Gelegenheit noch, sobald ich weiß wie teilweise. Teilweise weiß ich es ja, teilweise auch nicht. Aber ja, wie es weitergeht, dann das nächste Mal wieder bei New Super Mario Bros. U. Und ich muss zugeben, das Spiel, auch wenn es manchmal ein bisschen frustet, weil es Mario-Spiel ist. Ach ja, aber ich komme trotzdem immer ein bisschen besser damit klar und vielleicht werde ich doch noch irgendwann zum Bros-Fan. Wer weiß das schon. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.